sind wir wieder bei Kameltreiber TV, ja. Hier befindet sich eine Box, ja. Und was sich dort drinnen befindet, werden wir gleich sehen, denn ich werde es jetzt kurz aufmachen und dann geht's auch los. So, da haben wir das Teil, ja. Das ist eine Tastatur von Shakun, ja. Skiller Gaming Keyboard genannt. Steht hier jetzt auch mal krass, ja. So, ich werde das Teil jetzt mal aufmachen, ja. Zack. Zack. Ja. So. Die Treiber auf dieser CD sind leider fehlerhaft, ja. Das ist sehr schön. Check mich doch Amazon. Ja, übrigens bestellt bei Amazon, also Kostenpunkt so um die 15 Euro, halt bloß Versandkosten, ne? So, was hier haben wir so. Was an diesem Teil so speziell ist, ja. Die Tastatur ist unglaublich billig, ja, mit 15 Euro ist ja gar nichts. Dann haben wir hier noch so Spezial Tastaturknöpfe, ja, die man austauschen kann. So, das mache ich jetzt hier mal auf. So, ganz geil, es hört sich auch ja, sehr gut an, so blaue Leuchten, wie man es hier sieht. Ja. Das kann man dann hier auf der Tastatur halt WASD sozusagen herausnehmen und die dann. Ja, so, schon wieder, genau. Jetzt habe ich hier mal die Tasten ausgetauscht, so. Finde ich optisch eigentlich sehr geil, ja. Also. Was das auch sehr geil daran ist, dass die Tasten oben gummibeschichtet sind. Das heißt, es ist ein besserer Grip. Man spürt auch sofort, dass es die Tasten sind, sozusagen. Und das hat sehr leicht. So, was haben wir hier? Hier am Rande haben wir für irgendwelche, also für Musikplayer, was weiß ich, Stopp und wieder Play. Dann halt nochmal so ein Stoppteil. Dann hier lauter leiser und das ist halt stumm, ja. So, dann haben wir hier Power, also aus- und anmachen, Next, zum Beispiel bei Fotos angucken, Sleep, den sozusagen Standby-Modus sozusagen fahren. Auf der anderen Seite haben wir dann auch nochmal irgendwelche Ordner öffnen. Hier oben kann man Rechner und Multimedia sozusagen öffnen, zum Beispiel Windows Movie Player oder wie man es auch nennt. E-Mail-Fach und ja, das war's dann erstmal auch schon. Ich werde euch gleich noch die Software zeigen. So, ich habe jetzt hier die Software der Gaming-Tastatur installiert. Jetzt gucken wir uns das Ganze mal an. So sieht übrigens die Verknüpfung aus. Ja, sehr spannend. So, also, was kann man hier machen? Wenn man auf zum Beispiel auf eine F-Taste hier sozusagen auf der Tastatur klickt, dann kann ich jetzt sozusagen hier irgendwie zuteilen, zum Beispiel Maustaste. Machen wir mal linke Maustaste, okay, weiß ich nicht, das ist eigentlich sozusagen überflüssig, aber ja, so Internet-Hotkeys, zum Beispiel vorwärts, zurück, was haben wir noch so im Angebot? Startseite, zurück, vorwärts, neu laden, brauchen wir alles nicht, kopieren, Excel, sowas ist zum Beispiel ja, sehr hilfreich, denke ich mal. Media-Hotkeys haben wir eigentlich alle schon hier an den Seiten, zusätzlich Befehle, Auszoomen, Einzoomen, Fenster maximieren. Ja, also kann man, denke ich mal, mit jeder Taste machen, was ich ganz cool finde. Und Ebene 2, weiß ich nicht, ich denke mal, wenn man sozusagen, man kann mit irgendeinem beliebigen Knopf sozusagen die Ebene wechseln und damit auch die Funktion der Tastatur, die ich also sozusagen sehr cool finde. Und für 15 Euro kann man nichts sagen. Also die Tastatur fühlt sich top an, die Funktionen sind alle super, die Software ist nicht fehlerhaft. Also wer noch 15 Euro auftreiben kann, ja, der sollte sich das Teil auf jeden Fall zulegen. Ja, gut, das war's dann an der Stelle schon. Ja. Den Link werde ich euch unten nochmal reinpacken. Das habe ich alles auch sozusagen mit der Webcam vom letzten Video gefilmt und werde ich dann natürlich auch in die Description packen, ja. Gut, wenn es euch gefallen hat, macht bitte einen Daumen hoch, wenn nicht, lasst es sein. Ja. Gut, haut da rein.